und sind bereit für das Rennen in Sepang. So. Ja, wir sind schon dann, wir sind dann schon losgefahren. Ja. Wir müssen. Hauptsache es ist Janik. Ah, es sind wirklich 20 Runden. Boah. Boah. Nein, nein. Oh, halt das Ding, halt das Ding. Warum fahrst du im Kreis? Was war denn das? Also mein Motorrad ist einfach im Kreis gefahren. Hier, In der Erstkurve. Wie in dem Video auf Facebook in der Gruppe. Da hat einer so ein Video hochgeladen, wo ein Gegner in Malaysia in der ersten Kurve im Kreis fuhr. Das Vorderrad ist geklappt und dann, anstatt dass es sich auf die Fresse lädt, ist er einfach im Kreis gefahren, Alter. Was soll denn das? Hab ich auch noch nicht erlebt, ey. Oh ja, das merke ich auch. Oh, Mann, ey, fuck. Oh, nee, ey.
Unglaublich. Nein, nein. Bleib links. Ah. Nein! Oh, Scheiße. Ah. Jo. Ich wusste gar nicht, dass wenn man sich verbremst und ins Gras weit fährt, dass man ein Track Limit Warning kriegt. Wieso das?
so nicht, ey. Das ist immer wieder die Scheißkurve. Das ist ja bei mir auch. Ja, die Doppel rechts, die ist traumhaft. Nein, nein. Fuck. Keine Chance. Och nö. Es ist doch unglaublich. Nee, der letzte Platz ist im Olli. Wir teilen uns die vorletzte Plätze. Das kann doch nicht. Warum kommt denn die nicht nur um die Kurve? Ich verstehe es. Motorrad, sag mir doch mal, was daran nicht stimmt. Ach ja. Wer steht denn da im Kiesbett irgendwo? Der Olli wahrscheinlich. Ja. Der Abstand ist immer größer geworden.
Oh, Armpump wie Quattararo in Jerez. Und zu viel Strecke, Menschen. Ich muss kurz in die Box fahren, massieren lassen und weiterfahren. Der Olli immer noch. Das haben die schon die ganze Zeit alle gesagt. Er ist so konzentriert, er kriegt nichts mit. Nein! Oh! Samu. Okay, Driver ist bei uns rausgegangen. Ja, ich habe ihn auch gerade fast das zweite Mal überrundet in Runde 11, also. Also der wurde einmal von allen überrundet. Und wenn du vom Vorletzten überrundet wirst, dann weißt du. Was fahrst du? Medium hat. Ich habe Und welcher Ref geht in? Beide oder? Also ich habe hart und bei mir ist es wärmer und bei mir sind beide noch, keine Ahnung, 4/5 voll nach 12 Runden. Also ich fahr Soft Medium. Nee, die Refe sind super, nur die Curbs sind scheiße. Ja, er bleibt da zwischendurch ein paar Mal stehen, da können die Reifen wieder abkühlen. Ja, 6, ja. Die anderen 6 fahren noch alle noch, also die anderen 5 abgesehen von mir. Also, ja, wir 6 fahren noch. Okay. Und wenn du willst, kannst du das gerne machen. Ich muss eh gleich nur die überholen lassen. Ja, ja. Ja, ja, ey. Fleisch. Ja, aber bei mir in der Lobby fahren irgendwie alle so ihr Rennen. Die Punkte sind alle auseinander, auf der ganzen Strecke verteilt. Also ich habe Ich fahr mal Einzelrennen. ich habe 46 Sekunden auf dem zweiten.
Der hat wahrscheinlich so um die, ja, ich würde sagen 20 auf den dritten und dann sind es wahrscheinlich immer so um die 10 bis 15 zum nächsten. Also, wenn ich richtig einschätze. Oh, einer ist gestürzt, es sind wieder 2 zusammen. Oh, das gibt's doch nicht, Alter. Fuck you. Ja, fahre ihr mal vorbei da. Oh, jetzt geht das wieder los, Alter. Ey, mach doch einfach. Scheiße.
Tja. Oh, der Olli ist weitergefahren. Ah, fuck. Danke, Kevin. Boah, ich fahre eine Scheiße hier gerade. Hoppala. Ja, bin ich, mit der müde 10 Vorsprung, aber trotzdem. Bin ich auch gewohnt vom letzten Rennen. Eine müde 10. Ist langweilig. Ja, ist langweilig. Ich bin jetzt irgendwie in dieser Runde 3-mal gestürzt gerade. Das ist irgendwie. Bin ja total raus. Keine Ahnung. Die ganze Zeit lief alles super und jetzt gerade bin ich nur noch am Abpacken. Ach ja. So, jetzt hat er sich wieder. Eins 58, 5 bis 6. Also ich bin halt die ersten, keine Ahnung, so 10 Runden durchgehend 2-0er gefahren.
Und jetzt seitdem fahre ich die ganze Zeit 2-1er. Aber jetzt hatte ich gerade eine 2-18er dazwischen. Max macht auch keinen Fehler mehr. Schade. Ja. Ja, der Motorschaden. Fehlende Teile. Ja. Hast du dich vor 10 Runden sich beschwert, dass die Reifen eingehen? Was? Du hast 34 Sekunden Vorsprung, wie soll denn das machen? Ah, leck mich doch am Arsch. Oh, vom Vettel überrundet. Das muss wehtun dann. Das ist ja wie wenn Hamilton von Verstappen überrundet wird. So, letzte Runde. Nein. Ich versteh's nicht. Ich versteh's nicht, Alter.
So, bin auch im Ziel. Ich bin sogar die schlechteste. Nee, nicht die schlechteste. Ja, was bringt dir die schnellste Rundenzeit, wenn du der 19 mal stürzt? Ich bin fast in die Runden gestürzt. Das ist noch schlimmer. Sehen wir uns die Endwertung dieses Rennens an. Die Fahrer Oh, genießen lecker. ihre wohlverdiente Ehrenrunde und gleich werden wir in den Park Vermeer schalten für die gewohnten Interviews nach dem Rennen. Sorry, ey. Ein bisschen wegen geschoben, aber dann noch ein bisschen trinken und ja, Uhrzeit und boah, Medium, Medium. Lebensgrad, Alter. Richtig abgesagt, haben wir auch wieder von 7 Grad. Sauber gefahren, Max. Weil trotzdem noch Arsch auf